Medi, den Ausschnitt, den wir gerade gesehen haben, das ist von 1936 aus einem Film, den Sie mit Zari Ander gedreht haben. Ja. Naja, also nicht mit Zari. Ich war so klein, die Rolle. Ich habe nur das Liedchen gesungen. Aber sehr, sehr schön. Ja, die Trommel war gut gewesen. Hat mir sehr gefallen. Es hat merkwürdigerweise den Leuten so gut gefallen. Ja. Und die Statisten, die Komparsen, die unsaßen, sie sind ja immer böse und lieben ja eigentlich die, die nicht die Hauptrolle spielt. Es war ganz komisch. Zara war für mich damals auch eine Frau. Ich konnte es ja nicht beurteilen. Ich war ja einfach, wie ich da hineingeflogen bin. Detlef Sieg hat Lina Carstens und mich engagiert für diese Sache. Und ich habe das kleine Liedchen gesungen. Und ich fand sie auch damals wahnsinnig, fast würde ich sagen, arrogant. Das war sie gar nicht. Sie war verklemmt, sie hatte Hemmungen. Und auch das Publikum, die schrien plötzlich, nee, wir wollen die Jungfrau sehen. Und ich kam da raus und machte das also so selbstverständlich. Und jetzt bist du dran. Jetzt, und ich frage eiskalt. Ja, bitte. Medi, war das Bild der deutschen Frau 1936? Ich glaube, das war ich überhaupt nicht. Denn sonst wäre ich also wirklich, also geliebt haben sie mich eigentlich alle. Ja. Und mochten mich alle wahnsinnig und muss sagen, also die Chancen, die ich damals hätte, wenn ich die ein bisschen ausgenutzt hätte, hätte ich eigentlich die Rollen spielen müssen. Aber ich war ja nicht das deutsche Mädchen, wie sich vorstellt, mit Dutt und mit Augenaufschlag und immer brav und lieb. Ich war immer diejenige, die den braven Mädchen die Männer weggenommen hat. Und das Schöne war, dass die Autogrammbriefe, die kamen, die schrieben, wie machen Sie das bloß, Medi? Können Sie uns das nicht erklären? Also, ich war nicht unsympathisch den Leuten. Ich war unsympathisch. Und das war natürlich schön für mich, gell? Ach, ganz bald, Fräulein. Dürfen und Narzissen, das ist so nichts für einen jungen Mann, der vom Arbeitsdienst kommt. Sorgen Sie lieber für ein handfestes Frühstück, das würde ihm mehr imponieren. Ich hab was Schreck. So oder so ist das Leben. So oder so ist es gut. So wie das Meer ist das Leben. Ewige Ebbe und Flut. Heute nur glückliche Stunden. Morgen nur Sorgen und Leid. Neues bringt jeder Tag. Doch was auch kommen mag, halte dich immer